Check. Moin Leute. Moin, moin. Grüßt euch. Axel, Sonne, Boote, sieht aus wie eine Werft, Hafen. Wo sind wir? Ja, wir haben den Sprung über die Elbe gewagt und sind in Harburg gelandet. Hamburg. Bei Kaiserwetter. Toll. Viel Spaß. Wir chillen hier unten im südlichsten Stadtteil. Ach geil, easy so wie erste Klasse Abteil. Die Karren sind heftig und Agro kein Ding. Die Bassrollen ballern am Harburger Ring. Wir fahren noch eine Runde am Hafen entlang und dann hoch nach Heimfeld und da wird getankt. Königshütte rüber, Kollegin abgesetzt. Wir sind down south, Digga. Wo bist du jetzt? CD. Coming down south, coming down south, down south, yeah. City Süd. Coming down south. Ja, Axel, Harburg. Aber wohin eigentlich genau? Wo zieht's uns heute hin? Ja, hier war es ja ganz schön, aber Echt schön. Im Hafen. zum Spazierengehen, ne? Vielleicht ja, noch ein Stückchen weiter südlich zum Außenmühlenteich. Außenmühlenteich in Harburg, Leute. Bis gleich. Bis gleich. Ciao. Wir haben den Strand, wir haben den Hafen und Harburger Sand. Südlich der Elbe. So Leute, wir haben unser Ziel erreicht, den Außenmühlenteich. Hier in Harburg, Harburg-Wilstorf. Ein richtiger Naherholungsteich, würde ich sagen. Ne? Total. Ganz viele Familien, ganz viele Kids. Eis essen heute. Also heute ist echt der, weiß nicht, fast Sommerfeeling, oder? Ja, Ich finde, heute ist T-Shirt-Wetter. Mir ist warm. absolut. Also wir haben wieder mal, Noise-Check hat echt mal wieder einen guten Draht nach oben, ne? Ja, das stimmt. Was das Wetter angeht. Ja, also genau. Ja, Ich würde sagen, wir tunen uns jetzt ein bisschen ein, kommen erstmal an, trinken ein Schlückchen und dann sehen wir uns gleich wieder vom Rundweg um den Außenmühlenteich. Bis denne. tschüss. Schöne Aussicht hier, ne? Oh, das ist wirklich toll. Klasse. Kinderspielplatz ist da, Kids sind da. Ja, Bootssteg haben wir gerade schon gesehen. Dann gibt es da auch so eine Lokalität, ne? Da kann man sich draußen hinsetzen, schön was essen. Auch gut besucht gerade, knackevoll. Wir müssen die Speisekarte jetzt, glaube ich, nicht aufzählen, aber kann man sich vorstellen, was es da ungefähr gibt. Na. Ach, hier ist eine Stadtradstation. Das ist ja auch gut für den Mobilitätsfaktor. Praktisch, ja. Ich weiß nicht, ob man das im Gegenlicht gut sieht, aber das ist auf jeden Fall eine Stadtradstation. Das ist schon mal praktisch. Hier so kleine, da kann man Wasserball, da sind so Netze. Ne? Da kann man, was auch immer das für eine Sportart genau ist. Ah, herrlich, ist genau das Wetter dafür, für diesen See. Ja, stimmt. Schauen wir mal, wo der Rundweg überhaupt jetzt beginnt. Mal gucken. Genau. Aber hier gibt es auch noch so einen Trimm-Dich-Pfad. Und Boris muss zeigt mal, was er kann. Na, Axel, das ist klasse. Mir gefällt es echt total hier. Schon Das ist- jetzt. Ja, Mensch, toll, das ist super. Da bin ich ja beruhigt. Das ist ja immer, bin ich immer froh, wenn es dir auch schon gefällt. Vor allem an so einem frühen Stadium. Und an der Stelle kann ich sagen, für mich hat das ja hier auch so einen speziellen autobiografischen Touch. Inwiefern denn? Weil ich hier mal ganz in der Nähe gewohnt habe. Also vor 16 Jahren habe ich hier mal im Phoenixviertel in Harburg gewohnt. Und ja, das ist ja hier ganz in der Nähe. Und insofern verbinde ich mit dieser Reise heute hier auch so eigene biografische Elemente. Das ist ganz schön. Ja, ich finde das ganz interessant, weil du quasi hast vor 16 Jahren hier dein Lager aufgeschlagen und ich habe das ja aktuell hier aufgeschlagen und zwar arbeitstechnisch. Ah ja, ja. Also ich arbeite ja unter anderem auch in Harburg und war hier noch nie an diesem Teich. Ja, vielleicht mal eine erweiterte Mittagspause, ne? Ja, ich glaube, ich müsste zu Fuß, so lange habe ich nicht Mittagspause. Ja. Ja, mal für euch
Liebe Leute, wir gehen hier gerade... Genau, wir nerden hier gerade ab. Wir gehen gerade das Ostufer runter, also nach Süden. Und quasi noch weiter östlich ist hier so eine Kleingartenkolonie. Auch ganz schön, da war auch dieser Trimm-dich-Pfad. Und genau, jetzt wird es eigentlich hier so ein bisschen tatsächlich so spaziergehmäßig, ne? Mit so einem kleinen Weg. Genau, und vor allen Dingen, ich stehe ja immer drauf, wenn so diese Baumgeschichten links und rechts so hervorkommen. Das ist herrlich und man sieht gerade natürlich, es knospt und blüht überall. Es kommt ein Fahrradfahrer entgegen. Das ist herrlich. Ja, ist schön. Die Vögel sind auch da. Ja, jetzt wird es hier ein bisschen waldiger. Ne? Genau, es wird ein bisschen waldiger. Toll. Ja, mal schauen, was uns noch so erwartet. Ne? Ja, schauen wir mal. Axel, Waldfeeling vom Feinsten. Super, ey, richtig gut. Boah, das wird hier richtig, Mensch, wir haben hier so einen kleinen Abseitsweg genommen. Toll. Über Stufen auf den Hügel gegangen. Ja. Und jetzt straucheln wir uns hier so durch auf so einem Waldpfad. Ja, super, ne? Ja, Stichwort, wie kommt man eigentlich hier hin? Fragezeichen. Genau, also wir hatten ja schon diese Fahrraddinger gesehen vom Stadtrat. Das geht auf jeden Fall klar. Ist natürlich weit. Harburg wäre die nächste S-Bahn-Station. Da hätte man dann allerdings noch so gut 10 Minuten Fußweg. Manchmal fahren auch Busse. Aber ja, man müsste halt schon noch ein Stückchen laufen. Also so richtig gut ist es nicht. Oder man macht halt Bahn und dann Fahrrad. Genau. Also nicht ganz so einfach. Nee. Und ich weiß nicht so, was würdest du sagen jetzt als nördlich von der Elbe wohnender Hamburger? Kennt man den Außenmühlenteich dort? Ich glaube nicht, nee. Würde ich nämlich auch sagen. Das ist eher unbekannt. Das ist so ein Harburger Ding. Ja, genau. Und ich kannte den, wie gesagt, ja schon noch von früher, aber so, ich habe das seitdem nie wieder gehört. Also Außenmühle, Außenmühlenteich. Ich glaube, der Sprung über die Elbe fällt vielen noch schwer. Also ich glaube, hier kommen dann auch eher Leute so aus dem Umland, südlich, die kommen dann hier hin oder so. Das ist auch mein Eindruck, ja. Ne? Schade. Also Leute, wenn ihr nördlich der Elbe wohnt, fahrt mal rüber. Stimmt. Aber vielleicht ist es hier auch für die Leute ganz cool, dass nicht so Heerscharen aus dem Norden einfallen und diesen echt total schönen Teich für sich besetzen sozusagen. Stimmt. Das ist echt klasse. Da hinten sehe ich eine, wie heißen die, Slacklines? Heißt das so? So Ja, Balance, genau, das sind ne? diese Balance-Dinger, Hat genau. man früher gesagt, ne? Wird immer gesagt, so Balancierseil, heute Slackline. Ja, ja. Da sind wir aus dem Waldstück wieder raus und nähern uns wieder dem Ufer an. Jetzt auf der Westseite. Westseite. Und das hier ist dann auch dieser Wald, das Also müsste linke dann Hand? auch schon, genau, linke Hand, das müsste dann auch schon der Harburger Volkspark sein tatsächlich. Die man natürlich da nördlich der Elbe auch nicht kennt. Da gibt es dann ja genügend andere Volksparks. Genau, Parks. Volksparker. Volksparker, genau. Guck mal, da ist so ein Steg. Oh ja, da kann man Genau, über das den ist Morast nämlich, drüber. ja, das ist nämlich wirklich über den Morast. Das stimmt. Da kommt der See zurück. Ja, Toll. Da sind wir fast einmal rum, ne? fast einmal rum. Ist schon eine längere Strecke. Ich würde sagen, länger als beim Bramfelder See vom letzten Mal. Ja, deutlich, deutlich. Bestimmt eine Dreiviertelstunde. Und wenn man die ganzen oder einige der Seitenwege mitnehmen will, zum Beispiel durch diesen Wald durch, also hier kann man wirklich einen längeren Spaziergang machen. Und wenn einem die Menschen zu viel sind, auch die Seitenpfade einschlagen. Also ich bin angetan. Klasse. Ja, Und vor allen Dingen unglaublich abwechslungsreich. Viele Details, was hier gerade blüht und der Unterschied Wald und den Weg hier direkt am Wasser. Also viele Impressionen nimmt man hier mit. stimmt. Ja, das kriegt man eigentlich kaum so in dieses Format so alles mit rein, außer Stimmt. wenn es halt dann Riesenfolgen werden. Von daher wäre es ja die Möglichkeit, vielleicht daraus mal so eine Fotoecke zu machen in Zukunft. Ja, so die Impressionsecke. Genau, wo Ja, man dann Leute. so ein paar Sachen noch ablaufen lässt, weil das hatten wir schon öfter, dass dann viele interessante Nebensachen noch irgendwie da waren, aber kannst ja nicht immer dann in die Kamera anschmeißen, ne? Genau, aber schön in Fotoform. Genau. Leute, dann viel Spaß bei den
Impressionen. Wow, Axel, hier ist was los. Alter, ja Mann. Sogar das hier nochmal. Eine Grillwiese. Grillwiese, Kids, Hunde, Grillen, chillen. gute Zeit haben. Irgendwie, woran erinnert mich das? Ich habe so irgendwie so ein Flashback gerade. Ja, lass mich raten. Stichwort Öhendorfer Park. Richtig, genau. Da halt in groß. Und hier halt immerhin so Klein. ein bisschen. Ja. Ne? Aber echt ein schönes hier mit dem Wasser, rechte Hand. Schönes Fleckchen, um eine gute Zeit zu haben. Definitiv. Und es ist eindeutig Angrillzeit. Axel, linke Hand. Was haben wir denn da? Weißt du das? Ja, das ist hier die ehemalige Außenmühle, das heute Restaurationsbetrieb mit Außengastronomie, wie man sieht. Ja. Ist Da so ganz kann schick, man ne? dann, ja, ist ganz gut, ne? Ist irgendwie anscheinend gründlich renoviert. Das sieht ja aus wie aus dem Ei gepellt. Stimmt. Ja, Also Blick hier auf kannst du auch richtig was essen sogar. Ja, sieht so aus, ja. Blick auf die Speisekarte sparen wir uns, ne? Ja, ja, genau. Das kann ja jeder dann selber gucken. Genau. Stichwort googeln. Ja. So, guck mal, hier ist noch so ein kleines, kommt gleich ins Bild, finde ich ja ganz nett. Ein kleines Häuschen. Das hatte bestimmt mal eine Funktion. Stimmt. Denk mal auch restauriert. Heute, da steht irgendwie so ein alter Grill drin oder so. Vielleicht machen die da im Sommer so Würstchenabverkauf oder so. Das wäre eigentlich so ganz nett. kioskmäßig oder so, genau so Snack-Bistro. Und hier, das ist, finde ich auch irgendwie ganz interessant, da haben wir noch mal so, das ist dann gepflastert. Genau, hinter Wahrscheinlich, uns. weil die Außenmühle dann eher feucht ist. Da kann man dann auf den Stufen sitzen. Da hat man dann direkt bis zum Wasser. Ja. Toll. Und noch toll, du kannst im Prinzip sehr bequem direkt mit dem Auto auch hier vorfahren. Ja, hier sind Stimmt. so, also kannst direkt parken, wenn du einen Parkplatz kriegst, aussteigen und dich hier einfach ans Wasser setzen. So muss es sein, das ist schön. Ja. Ja, also es ist wirklich vom Abwechslungskeitsfaktor, würde ich sagen, ziemlich weit oben. Weil es Und überraschend auch, hätte ich nicht mit Ich gerechnet, auch nicht. nach den Bramfelder Seeerfahrungen. Letztens dachte ich so, ja, Außenmühle vielleicht ganz ähnlich. Nö, überhaupt nicht. Viel abwechslungsreicher. Gut, teilweise auch dem Wetter geschuldet, ganz klar, dass es so lebendig ist. Ne? Man merkt, Ja. die Leute lechzen nach Sonne, wollen auftanken und so weiter, auslüften. ja. Ja, Axel, der Kreis schließt sich. Ja, dann können wir auch langsam mal wieder zusammenpacken, oder? Ich hätte ja noch eine Idee. Okay, Hab da noch was in der Hinterhand. Schauen wir mal. bin ich gespannt. Ja, bis gleich. Herr Boos, das war jetzt deine Überraschung? Also, Nee, eigentlich nicht. Ich hatte eigentlich vor, ein Tretboot zu mieten und das wäre noch schön. oh, toll. Ja, aber wie ich gerade gehört habe, 1 Stunde Wartezeit. Es tut mir leid, das fällt ins Wasser. Also, Im wahrsten Sinne des Wortes. ja. Ne? Ja, aber Tretboot mieten kann man ja auch. Naja, das dann vielleicht beim nächsten Mal, ne? Ja, und ein bisschen Wartezeit mitbringen. Ich hatte mich schon drauf gefreut. Ich dachte, schön Abspann machen, schön auf dem Wasser, ein bisschen treiben lassen. Ein bisschen abspannen. Ja, Nachmittagssonne genießen, herrlich. Gut, jetzt sitzen wir hier auf dem Steg. Ist aber auch schön. Ist auch schön. Und wir haben Pommes bekommen. Ja. Und was zu trinken. Pommes rot-weiß. Genau. Ja. Ja, vielleicht Zeit für ein Resümee. Ich bin jetzt so ein bisschen verlangsamt, weil ich habe mächtig Mayo und Ketchup auf den Pommes gehabt. Und ja, Schön. das entschleunigt mich. Schön war's. Mich war auch, ja, wirklich- total. Ich bin total so runtergefahren. Ja, Aber Pommes nichtsdestotrotz eine schöne Ecke hier. Also richtig schön, ja. kann man machen. Also von meiner Seite aus Daumen hoch. Also Ja, ich schließe mich kann man an. hinfahren. Auf jeden Fall. Guckt euch das mal an hier, ist schön. Bringt Zeit mit, dass ihr hier auch die Nebenpfade erkunden könnt. Dann, also wie gesagt, guckt es euch an. Also dicker Tipp von Neuscheck. Außenmühlenteich, super Sache. Ja, was machen wir jetzt noch? Ich würde sagen, wir lassen uns hier noch ein bisschen die Sonne auf den Bauch scheinen Ja, und dann Pommes fahren wir wieder aufessen. zurück. Ne? Dann fahren wir zurück. Über die Elbe.
Leute, habt einen schönen Frühlingseinstieg, genießt die Zeit, geht raus, lächelt die Leute an. Tschüss. Tschüss.